Machen wir jetzt ein bisschen Werbung. Na, ich halt's mal zu, aber es ist ja Eis. Danke, Mon Chéri. Ja, bitte. Ey, das hebt doch gleich die Stimmung, oder, Harry? Bist du auch so gut gelaunt wie ich? Harry! Ja, Christoph. Ja. Ich bin so glücklich. So flockig ist er auch drauf heute, Harry. Ich siehst du gleich an der Haar. Bisschen kraus ist er. Alles ein bisschen durcheinander. Montag wird's heiß. Montag wird wieder Fisch gegessen, weißt du das? Ja, da freue ich mich schon drauf. Und es wird heiß. Vor allen Dingen wird's heiß bei der Schlacht um die letzte Schokofrüchte. Oh. Wer von uns beide die Ananas kriegt. Weißt du noch, letztes Jahr? Ich habe letztes Jahr gar nichts gekriegt. Ihr habt alles Sind wir allein so gegessen. bei Tutti Frutti oder was? Ja. Wer kriegt hier die Ananas? Länderpunkt, Länderpunkt. Lecker. Habt ihr das mit dem Ventilator immer noch nicht hingekriegt? Weißt du, wir sind alles Elektroingenieure gelernt. Also das war die Eingangsvoraussetzung für die Band. Aber daran scheitern, glaube ich, ein bisschen. Der Alex ist gerade hoch, nochmal schnell sein Raster-Elektronenmikroskop hole und will gucken an, was es liegt. Der hat das immer im Auto. Ja, der macht das jetzt geil. Auto! Wenn du das filmst, mach ich nix. Ah, hör auf! Das ist ein Handy. Was ist denn das? WTC 40 oder W98 40? Mit deinem Mutteröl. Nur er repariert mein Mutteröle. Schlimmer wie bei der Alt, ey. Da musst du erstmal alles auseinanderschrauben. Willst du vielleicht den Stecker Du musst rausmachen? erstmal ausziehen, das ist raus. Also ich hab so das Gefühl, das wird mal wieder ein echt geiles Video. Ja, Feinripp repariert Ventilatoren. In meiner anderen Band, da bringt immer jemand Eis extra vom Dolomiti von Waldsee. War das jetzt auch wieder ein Werbeblock? Ja, fürs Warum Dolomiti. Keine Band neben uns haben. Genau. Aber ist das nicht normalerweise Das finde die ich Sache? geil, Alex. Wir machen 10 Gebote. Du sollst meine Band neben mir haben. Feinripp. Ist das nicht normalerweise die Aufgabe vom Manager? Eissuche? Ja. Hab Stimmt, ich wenn schon der jetzt geklärt. da wäre, ne? Steht doch im Vertrag. Also wenn ich jetzt Schwabbes rufe, kommt er dann? Der kommt bestimmt, rufen wir. Echt jederzeit? Schwabbes! Ja, hallo liebe Band. Das nenne ich Einsatz. Das sitzt die ganze Woche hinterm Bassverstärker und wartet, bis einer Schwabbes ruft. Vielen Dank. Ja, ich Vielen Dank, hab Schwabbes. gedacht, ich bringe euch ein bisschen Eis, aber es ist jetzt nicht das teuerste und es verlauft auch schon. Ihr müsst schneller essen, Ja, wir bevor ihr müssen- alles versaut hier. Bisschen schnell. Aber eigentlich hättest du manche mitgebracht. Können wir uns auch fürs nächste Mal was wünschen? Abschrauben, genau in die Kante reinkommt. Also entweder vom Dolomiti oder Häagen-Dazs. Salted Caramel Cheesecake. Darf ich jetzt in Würde mal Eis zu Ende essen, oder? Am Montag essen wir dann Fisch, okay? Und wo? Was spielt der oder? Antrieb. Alter Manager, du weißt nicht? Ich frag doch nur, verstehst du das? Wie so Information für die Leute, die gucken. Achso. Und stecken die, wo spielen sie denn am Montag? Wo spielst du dann? Wo spielst du dann? Altrip. Mit Uhr Eis. eigentlich? Keine Ahnung. 7:30? Und Scholle. Scholle. Fisch. Zwei, eins, Test, hallo, hallo. Ja, es geht. Eins, zwei, drei. Oh, ich hab zu viel Eis. Also, wir haben gedacht, wir fänden eine zweite Strophe ganz gut, wenn wir das live präsentieren, dass es ein kleines bisschen länger ist. So wie wir es jetzt aufgenommen haben, waren es ungefähr 3 Minuten 40, was cool ist. Und wir dachten, dass wenn dieser Tom-Part kommt, der Schlagzeuger das gerade beim Intro spielt Der und noch sauft einen heimlich. Zwischenteil, bevor es den Tonartwechsel gibt, dass es eigentlich cool wäre, wenn da ein Chor von Leuten das eben mitsingt. So wie es auch auf der Aufnahme drauf ist, bloß noch ein Fußball-Liker und vor allen Dingen mit einem Filtereffekt drauf, dass es sich so anhört, als würde man sich ein Fußballspiel gerade im Fernsehen angucken. Ja. Ja.